Zelte aufzubauen. Hier sind bereits Gerüste hingestellt worden. Hier am 15.08.97 sollte diese Jazzaslan anfangen. Bereits mehrere Tage vorher haben sich Khudams, Itfals, Ansar aus Weiten hierher bewegt und haben versucht, die kompletten Arbeiten so schnell wie möglich zu erledigen. Wir sehen, dass wirklich auch jüngere Teilnehmer engagiert sich hier beteiligt haben. Wenn Sie wissen, hier in Deutschland waren die Temperaturen in der letzten Woche ziemlich hoch. Das heißt, der Schweiß hier, der floss in Strömen. Selbst Geräte wie hier vorne eine Stapler wurden eingesetzt. Auch hier, wie Sie sehen, hochkarätige Maschinen mussten gebraucht werden. Die Arbeit musste in wenigen Tagen komplett erledigt sein. Und die Arbeiten hier sind optimal laufen. Wie Sie heute am 15. sehen können, haben wir, Mashallah, ein sehr gutes Team gehabt. Das sind alles Arbeiten gewesen, die mehrere Tage benötigt haben. Mashallah, Coordinating Team, das wir am Anfang sahen, hat sehr gute Arbeit geleitet. Aus deren Büro wurden Itfal und Khudams aus mehreren verschiedenen Majlis hierher bestellt, um die Arbeit zu erledigen. Es haben Leute teilweise Tag und Nacht hier mitgearbeitet, um die Hauptzelte hier hinzustellen. Wie Sie sicherlich wissen, ist dieses Jalsa Salana dieses Jahr etwas ganz Besonderes, weil nicht nur die normale Jalsa Salana hier stattfindet, das heißt mit den in Deutschland Jalsa Salana die 22, sondern gleichzeitig laufen auch 4 verschiedene Jalsa Salanas hier mit. Wir haben Bosnisch und Albanisch in verschiedenen Sprachen. Das heißt, es ist diesmal was ganz Besonderes. Eine andere Umstellung machte die Arbeit noch schwieriger. Denn wie die meisten Zuschauer, die letztes Jahr hier waren und sich hier wiederfinden würden, diesmal wurden die Essenszelte, der Bazar, der Frauenbereich, es wurde alles etwas verstellt. Nur das Hauptzelt ist geblieben, wie es sein sollte. Hier sehen wir schon, dass die Aufarbeiten hier laufen. Sie sehen, der Himmel ist blau und genauso heiß war es hier und es ist heute immer noch. Ja, liebe Zuschauer, wenn Sie heute die Stimmung hier in Jalsa Salana erleben können, Sie haben gerade das Khutbah von Huzur gehört. Es ist sehr interessant gewesen. Und diese Männer, die Sie jetzt gerade sehen und alle anderen, die Sie vorher sahen, haben wirklich engagiert hier mitgearbeitet. Hier sehen Sie, dass mehrere Zelte parallel aufgebaut werden. Das heißt, man musste das gute Wetter ausnutzen, um erstmal das Gerüst hinzustellen, wie das gerade jetzt gemacht worden ist. Und wie Sie sehen, sind hier Erhöhungen dargestellt. Das heißt, falls es mal regnen sollte, es hat am Donnerstag mal heftig geregnet, wird das Wasser unten drunter fließen. Um solche schwierigen Geräte und auch Stangen zu transportieren, braucht man natürlich auch Kräne, wie Sie sehen. Und das sind alles unsere Ahmadi-Brüder, die das alles aufbauen. Man versucht auch hier aktiv alles so schnell wie möglich hinzubringen. Man hat den Plan des Zeltaufbaus da liegen. Und es sind auch teilweise ältere Leute hier, die aber schon in den letzten Jahren immer mitgearbeitet haben. Also schon junge Itfals, die vor mehreren Jahren hier mitgearbeitet haben und jetzt auch als Khudams hier größere Arbeiten leben. Wie Sie sehen, wird hier jetzt die Zeltdecke gespannt. Und hier war das halt sehr wichtig, dass jetzt nicht der Regen einbricht, weil Sie können sich vorstellen, bei diesem Quadrat bei 100 Metern Länge und 50 Meter Breite, das heißt bei 500 Quadratmetern, wenn da jetzt nur ein Tropfen fällt, auf diese Fläche verteilt, wie das dann unten aussehen würde.
Auch hier sehen Sie, dass wieder Jüngere dabei sind. Also mich freut es immer wieder, dass auch jüngere Twals von Anfang an hier mit teilnehmen. Auch für Sicherheitsvorkehrungen wurden halt getroffen. Arbeiten die halt etwas mehr Gefahr benötigten, hat man einen Helm getragen, aber wie Sie hier sehen, das ist alles Übung, alles Können und da braucht man absolut keine Sicherheitsvorkehrungen. Diese jungen Männer, diese Herren, haben abends dann halt auch, waren sehr erschöpft, haben sich hier abgelegt und danach, mittendurch, musste es auch mal sein, gab es Essen im Zelt. Wie Sie hier sehen, scheint es den Vagariamel-Teilnehmern ziemlich gut zu tun. Diese Speise, wir haben hier Reis und ich glaube Reis mit Hühnerfleisch ist es. Es gab auch Linsenbrot. Ja, und jetzt sehen Sie, dass auch hier die verschiedenen Teilnehmern sich hier hergeboten haben und haben ihre verschiedenen Showbase hier gezeigt. Wir hören gerade es wurde hier berichtet, was hier alles abgelaufen ist, dass sich Teilnehmer von verschiedenen Majlisen unterteilt in allen verschiedenen Gebieten von jungen Etwal Business Ansar hierher begeben haben. Die Arbeiten haben schon seit mehreren Tagen angefangen und es ist Mashallah alles optimal gelaufen. Auch Kontakte mit anderen Firmen sind erledigt worden. Und Mashallah, die Sachen, die man bräuchte, hat man alles da gewesen, auch in der Küche und so weiter, waren alles da. Jetzt wurden auch gefragt, die Teilnahmenlisten waren komplett. Also es ist alles in der kurzen Zeit, alles optimal gelaufen. Und man muss sagen, dass Mashallah super für uns hingekriegt hat. Es waren noch Organisationen für die Zeltbeschmückung, für die Tischorganisation, alles war nötig, das alles hätte gemacht werden müssen. Und da sie sicher wissen, dass verschiedene Zelte aufgebaut waren, war auch dieses Mal ein sehr gute Organisation war Jugendzelt, das hier diesmal eingeplant wurde. Auch dafür haben sich verschiedene Shobas aus Shoba Talim, MTR hat sich dort repräsentiert. Es war auch jemand von Internet dort. Dieses Jugendjournal war anwesend. Es sind auch dort eine Kletterwand organisiert worden. Und man muss sagen, es ist was Tolles, was man sich da eingefallen lassen hat, um die Jugendliche dort optimal einzustemmen. Hier wird noch berichtet, wie die Arbeiten bis jetzt zugange waren. Man erzählt hier, wie der Zeltaufbau war, was man hier alles hingetan hat, diese einzelnen Stangen, also einzelne Pläne, die jetzt hier hingestellt worden sind. Und um das zu koordinieren, um das richtig einzuteilen, das ist auch eine Kunst. Ja, liebe Zuschauer, ich bin mir sicher, dass Ihnen diese Bilder zu Hause gefallen werden. Sie haben bis jetzt das Khutbah gehört und haben gesehen, wie es hinterher aussah, die Arbeit, die vorher gemacht worden ist, wie diese Arbeit hinterher aussah. Und man muss sagen, dass die 22. Jalsa Salana, die jetzt in Deutschland stattfindet, in Mannheim am Maimarkt, von 15. bis zum 17. ist Mashallah sehr gut gelaufen. Wir haben auch, sicherlich haben Sie es mitgekriegt, verschiedene Übersetzungen gehabt. Es sind sehr, sehr viele Teilnehmer hier gewesen.
wie Ihnen am Anfang bei der Ansage schon mitgeteilt wurde. Wissen Sie die genauen Zahlen, wie viele Teilnehmer sich hier beteiligt haben? Und man muss sagen, die Teilnehmer werden von Jahr zu Jahr immer mehr. Das sehen Sie schon, dass es dieses Jahr extra mehrere Jalsa Salanas, das heißt mehrere kleine Jalsa Salanas an Ort präsentiert werden mussten. Und dies ist eine sehr gute Erleichterung. Auch heute Abend sind Programme hier vorgesehen. Frage-Antwort-Sitzung mit Huzur. Und es ist sehr schade, liebe Zuschauer, dass Sie leider nicht dabei sind und diese Stimmung hier nicht miterleben konnten. Hier sehen Sie wieder Arbeiten, die weiterhin am Zelt durchgeführt werden. Es sieht schon fast fertig aus, aber liebe Zuschauer, ich versichere Ihnen, es ist noch eine ganze Menge Arbeit. Diejenigen von Ihnen, die schon mal am Zeltaufbau mitgewirkt haben, wissen, was noch auf Sie zukommt. Wir sehen hier die schöne Abenddämmerung. Es ist schon der Abend und die Jungs, die Khudams hier, die Tfals natürlich nicht zu vergessen. In diesem Dämmerlicht arbeiten sie bei dieser Hitze, in diesen Augusttagen, wo doch die Temperaturen sehr hoch sind. Jeder hat mitgearbeitet, jeder, der da war. Also es war nicht nur eine Gelegenheit, um Verwandte von weitem wieder zu finden, wieder zu sehen, sondern um wirklich aktiv mitzuarbeiten. Dieser Herr war oben, hat gerade bei dem Zeltaufbau mitgewirkt und auch er berichtet, nennt das Thema dieses mehreren Jalsas, die hier parallel mitlaufen, dass dies hier mehr Arbeit benötigt hat. Man muss sagen, wirklich eine sehr gute Koordination, ich kann es nicht oft genug sagen, die das alles ermöglichte. Das Gelände mittlerweile hat eine sehr große Fläche, die gedeckt werden musste. Auch von den Parkplätzen her war dieser Platz gut. Man muss sagen, die Autos, die Besucher, die Teilnehmer werden immer mehr, aber man hat immer weniger Platz. Und umso besser haben sich auch die Khudams, die Tfals beteiligt, um dieses Problem, um dieses doch schwierige Spektakel, schwierige Enzym zu lösen. Das heißt, das Parken, das doch eine aufwendige Arbeit hinleitet. Aber ich muss sagen, inshallah werden die das in den nächsten Tagen auch sehr gut im Griff haben. Und bis jetzt waren die Khudams und die Tfals, mashallah, sehr gut imstande, sehr gut in der Lage, dieses Jalsa Salana in Barkat und in Gnaden von Allah hinüberzubringen. Was man nicht vergessen darf, ist die elektrische Versorgung. Wie Sie sehen, war überall in den Zelten musste Strom gebracht werden. Das heißt, allein für MTA, für die Kamera benötigt man mehreren Ströme. Man benötigt ebenfalls Licht, das in den Zelten anwesend sein musste. In den Tagen, wo die Sonne so scheint, müsste auch für Ventilator und so weiter gesorgt werden. Und das alles wurde mit 220 Volt Kabeln, mit 220 Volt Netzkabeln, musste das alles gemacht werden. Und wie Sie von hier oben sehen, dieser Herr hat bestimmt eine wundervolle Aussicht von dort oben. Und jeder hat mal seine Arbeit hier beschrieben. Wir es hier sehen, dass hier die Verkleidung von dem Dach, von dem Zelt ist. Und ja, liebe Zuschauer, diejenigen von Ihnen, die das jetzt gerade jetzt erst sehen, jetzt zu Hause sitzen und diese Bilder sehen,
Es ist schade, dass Sie nicht dabei sind, aber ich hoffe, dass Ihnen diese Bilder zeigen, Ihnen so eine Art Ansichtspunkt geben, wie viel Arbeit hier hintersteckt und Sie dazu anregen, in den nächsten Jahren sicherlich hier dabei sein zu können und mitzuwirken, damit die Arbeit inshallah perfekt sein wird. Als nächstes teilweise mussten auch Wasserleitungen hingebracht werden. Das hat man über Schläuche auch gelöst. Wir haben Wasser beim Essenszelt gehabt. Man musste um Wusu zu machen, auch Wasserleitungen teilweise haben, obwohl die Toiletten hier und der Waschraum, viele von Ihnen, die schon mal hier waren, wissen das, obwohl der eigentlich schon sehr verbreitet ist, hat man diese Leitung noch benötigt. Wie Sie sehen, diese Arbeit hier ist nicht wenig. Wir haben die Holzstapler hinten gesehen. Und jetzt muss man dieses Zelt verkleiden. Das heißt, wie ich Ihnen am Anfang schon sagte, bei Regen, bei starkem Regenfluss muss das alles gelöst werden. Und damit das alles nicht ein bisschen langweilig aussieht, ein bisschen öde wirkt, hat man die Hilfe von Teppichen genommen. Man hat das alles mit Teppichen verkleidet und wie Sie unser Logo auch während der Freitagsansage von Husur sehen können, die Farbe von dem Teppich und von dem Logo hinten, von der Leinwand, wo steht I shall give you a large party of Islam. Diese beiden Kontraste haben sehr gut mitgewirkt. Wir sehen hinten auch das Zelt, was ganz hinten ist. In solchen Zelten wurden auch Bazar organisiert oder andere Storerooms, andere Aufenthaltsräume, wo gelagert wurde, wo Essen gelagert wurde oder wo sonstigen Arbeiten verrichtet worden sind. Ganz nicht zu vergessen sind halt die Zelte bei den Lajnas. Auch dort sind Zelte aufgebaut worden. Morgen wird sich Husur zu dem Frauenzelt begeben. Husur wird sich morgen zum Frauenzelt begeben und von dort eine Ansprache halten. Und auch dort sind die Arbeiten genauso gemacht worden. Da hier das Barda, die Verschleierung noch fehlt, hat man Verkleidung um diese Begebung, wo sich der Aufenthalt der Lajna war, hingestellt und diese Verkleidung ist gemacht worden und man kann sagen, auch das sieht sehr gut aus. Diese Verkleidung ist ziemlich dicht, also kaum Regen oder sonstige natürlichen Hindernisse können da was anhaben. Und auch hinten sehen Sie, dass sich die Leute hier teilweise doch sehr erfrischen von doch einer ziemlich anstrengenden Arbeit, die sie gerade hatten. Und dass wirklich jung und klein jeder hier anwesend war und jeder sich auch teilweise gemeldet hat und vorstellt, wie er heißt, wo er herkommt. Man muss sagen, es sind Leute aus ganz Weitem hergekommen. Aus Hamburg, aus München, aus hier in der Gegend, aus Wiesbaden, aus Offenbach, Frankfurt, Kassel. Also Teilnehmer aus den ganzen Regionen, aus den ganzen Majlisen waren vertreten. Auch hier junge Teilnehmer, die wirklich auch Aufenthalte hier hatten. 2-3 Tage auch hier übernachteten und in den heißen Augusttagen die Arbeit erledigten.
Und dieser Statistik hat man es ganz genau gesehen. Ganz klein angefangen bis ganz groß. Kompliment an die Kameraleute, die das hier gut hingekriegt haben. Und Sie sehen jetzt gerade den jüngsten Teilnehmer, den wir Ihnen zeigen konnten. Aber ich muss sagen, die Vertreter, die hier waren, waren noch sehr jung. Auch wenn man denkt, dass die Arbeit von denen keinen großen Effekt hat. Allein das Dasein von denen, allein die Anwesenheit von denen war sehr effektvoll. Und ich hoffe, dass diesen Jugendlichen, diesen jungen Männern, die weiterhin später Khuddam sein werden, dies einen Anhaltspunkt gibt, dass die weiterhin für die Jamaat aktiv mitarbeiten werden. Kalim Basit Schwetzingen. Adnan Ahmad Jamaat Schwetzingen. आपने भी कारमल किया यहाँ पे? जी कारमल मिसाल लिया आपने? जी क्या किया था? पानी पिलाया था. शाबाश, ये सबसे अच्छा स्वाभाविक काम है ना? Und auch hier wieder Hafiz Ahmad sehr junge Leute Schwetzingen. जज़ाकुमुल्लाह। aus den verschiedenen Regionen. Wie Sie wissen, ist in den Zeiten auch in Hessen, in den Regionen von Hessen, Bayern und so weiter auch Ferien gewesen. मंसूरा मंडोन साहब से करवाते हैं। ये नायब नाज़िम हैं तैयारी जलसा सालाना के। तो मंसूर लोन साहब, आप अपने तासरात जो तैयारी के सिलसिला में हैं वो कुछ हमें बताएं कि किन मराहिल से आप गुजर रहे हैं इस वक्त और कब से शुरू किया काम ये सारा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये महज खुदा ताला का फजल व एहसान है कि इस दफ़ा भी खाकसार को जो हमारी तैयारी Okay, hier sehen Sie gerade, dass hier wird berichtet, dass es ein Jalsa Salana Büro gab, wo durch diese Arbeit alles koordiniert wurde. Dieses Büro hatte die Aufgabe gehabt, ein Meeting, eine Versammlung wurde vorher eingerichtet. Man hat damit angefangen, das alles zu koordinieren, die ganzen Shobas, die ganzen Arbeiten wurden weitergegeben. Und auch er ist im Büro und er sagt, seitdem es das Vokare einmal angefangen hat, ist er dabei. Und hier ist auch jemand aus Mannheim und er ist seit heute hier und hat sich bis jetzt noch nicht eine Arbeit gefunden, aber die gibt es meisten hier und wird es gemacht. Auch er ist aus Mannheim und die sind gerade hierher gekommen und wollen sich bemühen, die Arbeit weiterhin so schnell wie möglich zu erledigen. Aus dem Büro musste auch koordiniert werden, welche Bereiche, welche Zelte, in welchen Gegenden verschiedene Angebote gebraucht werden mussten. Eine sehr interessante Frage. Hier wurde gefragt, ab dem 4. August hat man den Schlüssel bekommen für das Gelände hier. Und da waren 20 bis 25 Jugendliche, 25 bis 25 Khuddams waren hier und haben angefangen zu arbeiten. Und in den letzten Tagen waren durchschnittlich 60 Khuddams und in den letzten 2 Tagen waren sogar bis zu 165 Khuddams hier. Das heißt, man hat sich immer wieder abgewechselt und ab dem 4. August bis zu dem 15. August wurden die Arbeiten hier erlegt. Aber die Koordination, die lief bereits schon im Oktober letzten Jahres, Oktober 96. Aber die Erledigung der Arbeit wurde erst jetzt gemacht. Das heißt, ab dem 4. August bis zum 15. in 11 Tagen wurde die Koordination, die in den letzten Monaten gemacht worden ist, umgesetzt.
उनको हम लगा देते हैं Es साथ। ist auch फिर sehr 8, wichtig, wie er साढ़े 8 sagt, बजे हमारे पास एक dass man मामूल तादाद anfängt हो um जाती है, 8:30 जो 8 die बजे से sämtlichen लेकर Leute शाम 8 versammeln, बजे damit तक man काम denen करती है उनके साथ। die weitere Arbeit geben kann, um denen dazu abzustimmen. Um 165 Khuddams, die sie mitgekriegt haben, die in den 2 Tagen hier waren. Und sie sagten, er hat es gerade auch ausgerechnet, dass es ein Mann, der jetzt in der letzten Zeit hier war, etwa bis zu 1160 Stunden erledigt werden konnte über 165 Männer, weil sie um 8:30 anfangen. Und er verabschiedet sich hier und sagt, dass sie sich bitte in unseren Gebeten einschalten sollen und für uns beten sollen, damit wir weiterhin guten Erfolg haben. Ja, liebe Zuschauer, hiermit verabschiede ich mich auch von Ihnen und ich hoffe, dass Ihnen das alles gefallen hat, dass Ihnen Jalsa Salana weiterhin in den nächsten Tagen gefallen wird. Und hiermit sage ich Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. बहुत ही तरक्की और कामयाबी का मुझे बनाए। आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रिफंड वापस नहीं होनी है एंट्री वापस कर दी ਇਹ ਹੁਣ ਨੌਵਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਆਖਰੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਨੌਵਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 10ਵਾਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ 13 ਮੀਟਰ ਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਲਿਖਾਂਗੇ ਕਿ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਸਾਡੇ ਨਾਮ ਲਿਖਣਾ ਕਾਮੀ ਕਮੀਜ਼ ਸਰ ਸਾਡੇ ਨਾਮ ਲਿਖ ਕੇ ਲਗਾ ਦੋ ਵੈਸੇ साल के दुआ दुआ है हाँ मसूद
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس وقت ہم شعبہ آرائش کے سلسلے میں یہاں پہ کام ہو رہا ہے. اس سال جلسہ 97 کا جو جرمنی کا سالانہ جلسہ ہے اس میں شعبہ آرائش کی ذمہ داری مجھے ملی ہے. میرا نام شاہد نصیر ہے. اس شعبہ میں اس وقت ہمارے ساتھ تقریباً 35 دوست ہیں جنہوں نے دن رات ایک کر کے اپنا ملازمتوں سے چھٹیاں لے کر کام کر رہے ہیں. اس میں ہم نے اس وقت تک تقریباً 45 کے قریب بینر بنا چکے ہیں. اس میں جو خاص طور پہ سر فہرست دوست ہیں جو اس وقت بھی ابھی بھی کام میں مصروف ہیں میں ان کا آپ کو تعارف کراتا ہوں. یہ کبیر احمد ہیں. انہیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ تقریباً 30 دن آج ہو چکے ہیں تواتر سے کام کر رہے ہیں. یہاں پہ صبح 9 بجے شروع کرتے ہیں اور رات 11-12 بجے تک یہ کام میں مصروف ہوتے ہیں. اور آپ اپنا نام؟ میرا نام کبیر احمد ہے اور میرا تعلق ہے وہ لیہم جماعت سے ہے اور یہاں سے تقریباً 12 کلومیٹر دور ہے اور میں تقریباً 3 سال سے یہاں ہوں اور عرصے سے ہوں اور کام کر رہا ہوں. سلیم احمد ہیں. یہ عرصہ 5-6 سال سے تواتر سے ہر سال اس خدمت میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. یہ محترم سلیم احمد. السلام علیکم. میرا نام سلیم الدین ہے اور میں سن 92 سے کام کر رہا ہوں اور ڈامسٹارٹ جماعت سے میرا تعلق ہے اور شعبہ رائش سے میرا تعلق ہے. السلام علیکم جی. آپ کا کیا نام ہے جی؟ رضوان احمد آوان میرا نام ہے. روسل زائم میری جماعت ہے. سے آپ یہ کام کر رہے ہیں یہاں 30 دن ہو گئے ہیں یہاں پہ کام کر. اور یہ کیسا ہے آپ کی ٹیم؟ کیسا ٹیم ورک ہو رہا ہے؟ ٹیم بہت اچھی ہے. کام دل سے کر رہی ہے. 30 دن ہو گئے ہیں ٹیم کو لگے ہوئے. اب کام ختم ہو رہا ہے تھوڑے دن.